Ich hab einen überrollt! Ich hab einen überrollt! Ich auch! Der hat mich gescridbanked und wurde dann überrollt. Hahaha! Übrigens Chris, ich hab dir mal gesagt, dass im Deutsch nichts steht, wenn man jemanden überrollt. Das stimmt nicht, weil im Deutsch steht geklettet. Das steht geklettet, das steht geklettet, ja. Ja im Englisch nicht... Im Englisch steht Squished. Im Englisch steht Squished. Überrollt! Noch einen! Komm mal her! Komm her, Rainmaker! Miner! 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 Ja, überrollt! Hahaha! Man, ich wollte dich wahrscheinlich von vorne überrollen. Nein, aber direkt hinter mir! Oh, ich bin tot gefahrt nicht. Oh, ich wurde gescridbanked. Ich werd' squidbanked so hart. Ich werd' squidbanked so hart. Ich hab' Kraken ready. Nicht, ich grab' nicht. Das ist der Vorteil, wenn man mit Reezy-Squad hat, dann saugt er immer die ganzen Squidbagger auf. Ich wurde gekrackend. Oh, der Kraken hat mich auch. Oh, der Kraken hat mich auch. Ich werd' squidbanked. Alles gut weg mich, alles gut weg mich, ja. Ach, du Scheiße. Oh, du... Zucker. Überroll die Zucker. Komm schon! Überrollt es! Ach, du Scheiße! Also, ich hab' überrollt, Manu. Die Zucker, äh, ziemlich viele. Ziemlich viele! Mama, nein! Bedrohung, zeig' dich an! Ich werd' Kraken, nachdem ich den Überroll-Hit gekriegt hab! Er hat halt die Todesreflexe. Nein, ich hab' den Überroll-Hit gekriegt. Ich hab' den Überroll-Hit gekriegt. Das war das Traurige. Hab' überrollt! Zwei! WK überrollt! Lalalalala! Nananananananananana! Rolla! I see me rollin! I hate'n! Ach, ich hab' noch 11,9! Damals! Überrollt! Überrollt! Ja, Joshi's Erster! Zwei! Ja! Überrollt! Weil die Hitbox ein bisschen weiter gehen, als beim anderen Roller. Es ist, äh... Überrollt! Das war ja geschlagen. Hab's mal ver... Naja, ich hab' daneben geschossen und den dann überrollt. Hm, ja, du... Ha! Überrollt! Das kann aber auch nicht wahr sein. Ich würd's nicht mehr schaffen. Äh... Duel... Genau dort. NEIN! SO해! HÄH? Du hast dich doch überrollt. Ja, ist doch so. Ja, überrollt. Hehehe.... Wieどうchen? Ja, wir auf de Splash wrote auf dich. Da kannst du da ran durschen. Ja, aber dann.. Überrollt! Nein, das爷 ist wollen Jesus zu uns gestill, man. Hehehehe! Ich komm halt vom.... Leute, wir müssten Raimaker pushen, ähm noch kein Lied. Wir haben gar nasses. Nein, wir müssen mehr rollen. ÜBEROLLT! Zwei! Nein! Ne, er hat getratet. Nice, nice. Einfach durchgelaufen. So gute Specials, Leute. Specials und Nice-Shots. Nein! Überrollt! Hab drei, hab drei. Witz, erst hast du wieviel hast du... Überrollt! Weißt du, welche Waffe ich spiele, Chris? Nein, mit dem fickeligen Carbon-Roller. Ne, ich hab H3. Ich hab H3. H3. H52. Überrollt! Ich glaub's nicht, dass wir mit so einer Taktik gewonnen haben. Ja. Sie sind falsch, oder? Überrollt! Ne, ok, nicht überrollt, aber gekillt. Mike, was machst du im Spawn? Was machst du nicht im Spawn? Was machst du nicht im Spawn? Hahahaha. Nice, gut teamwork. Überrollt, der Mixer! Hahahaha. Wer hat immer Bacons gesagt? Hagi. Überrollt! Abhydra. Auf mich, Carbon by Raymaker. Oh, hättest du den noch bekomm... Überrollt! Nice. Ich hab'n Sprinkler überrollt! Aaaaaaah! Ich hab'n schon Cockle... Ich hab'n schon Cockle... Überrollt! Killstealer. Du bist ein heckiger Kind, Stine. Haha, das ist die Rache dafür, dass du vorhin meine Überrollte geklaut hast. Ich krieg' ja so viele Überrollten! Ich hab'n... Ich hab'n... Ich hab'n... Ich hab'n...